guten Abend bei Dickrech TV. Der Monat Februar steht an der Heichspitze von der Vorsint natürlich der Gaudi am Vordergrund. Gestern, am 15. Februar, hat dann auch schon die 58. Edition von der Kavalkade hier in der Stadt Dickrech stattgefunden. Mehr im Detail kommen wir den nächsten Monat auf diesen Event vom Jahr zu schwätzen. Wir haben trotzdem schon ein paar Stimmungsbilder für euch abgegriffen und zusammengestellt. Auch die Idee für der Kavalkade ist ganz Dickrech am Fußfavor. Hier geht E-Ballen anderen ausgedrohen und den Obtakt dabei mischt den Altweiberball, auf dem wir heute in der Weh sind. Brasserie Ben Louis, der Kaffee Misch und Dickrecher Stuf sorgen heute immer für eine super Fußstimmung. Schatzi, schenk mir ein Foto. Schenk mir ein Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto. Nur so ein Foto wünsch ich mir. Ich sagte, Schatzi, schenk mir ein Foto. Ein kleines Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto. Dann schenk ich dir auch eins von mir. Dein Blick, deine Figur, mein Gott, was mach ich nur? Ich dachte, sowas gibt's nur im Roman. Du hast mich angesehen, da war's um mich geschehen. Meine Gefühle fahren Achterbahn. Ich zähl bis 3, ich winke dich herbei und frage, bist du noch frei? Hast du ne Nummer oder hast du ein Foto dabei? Schatzi, schenk mir ein Foto. Schenk mir ein Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto. Nur so ein Foto wünsch ich. Der Dickrech steht wie kein einer am Land für die Bier. Mehr auch der Wein an ihr frei sei Revival. Am Projekt Die Wein, den 2025 lanciert wurde, also über 300 Jahre Wingert aménagiert. Der Verein Dickrecher Weifren ist stark gewillt, an den nächsten Jahren tatsächlich eine Weinproduktion anzukurbeln. Weil ein Produkt aus der neuer Dickrecher Weinproduktion noch vermarkten, braucht natürlich für das richtige Marketing. Und da hat sich der Verein Hilfe beim Lycée-Klassik von Dickrech gefreut. Schüler von der Sektion Artistik aus dem LCD haben dabei verschiedene Proposen herangereicht. Ende Januar wurden die Gewinner vom Konkurs ausgezeichnet. Den zweiten Preis geht an Seko und Schülerinnen Julie Wagner und Emma Scholtes. Und den ersten Preis ist für Maite Brücher für seine ganz sauber Grafik. Das ist am Anfang ein flottes Projekt. Und als Jury hat man herausgefunden, dass am Anfang durch seine Schlichtheit auffällt. Ich meine da auch die Intention von der Künstlerin, wenn man den hier guckt, das ist ein Filigran, das man einen Bleistiftstrich kontinuierlich geht über die geometrische Formel von Fleisch und Glas, wird dann Hello am Kap von Esel zu enden. Mehr einfach geht es nicht. Es ist natürlich dann noch angebunden, assoziiert mit den Farben von der Weinflasche und vom Wein.
sind auch nach Boda Avosido, also wir sind nur ganz flexibel. Also wir haben das für diese Logo und dickerische Reifen appropriiert für und dafür gebe ich weiter probieren, wir ein kleines Foto, noch ein Foto zu machen. Jederin, den den Verein unterstützen will, lo für 100 € Geld oder Patter von einem dickrischer Weinstadt geben. 81 Jahre sind seit dem terrible Massaker von Sonneburg vergangen. An der Nacht vom 30. auf den 31. Januar 1945 sind 819 Nazi-Prisonniere kahlblütig erschossen. Darunter waren auch 90 Lützeburger Jungen. Ende Januar wird dann zu ihrem Gedanken eine wirklich ergreifende Zeremonie an der Pfarrkirche zu Dickrich stattfand, auf der die zwangsrekrutierte Föderation d'Amicale und jungen armenischer Dickrich an die Gemeinde invitiert hatten. Wir haben für euch die wichtigsten Momente zusammengefasst und das könnt ihr auch ab dem 22. Februar, also am Abend um 19 Uhr nach der Emission nach euch angucken. Am Namen von der Stadt Dickrich heiße ich alle ganz herzlich willkommen zu dieser Gedenkfeier für die Opfer vom Massaker von Sonnenburg. Wir fanden uns heute zusammen für die Erinnerungen des Kapitel aus unserer gemeinsamen Geschichte aufrechtzuerhalten, den Opfer zu gedenken, an ihre Familien als Verbundenheit entgegenzubringen. Gedenken an nicht vergessen von dem, was geschieht ist, stellt nicht nur den Zeichen von Respekt dar, mehr so eine Verantwortung gegenüber unserer Geschichte. Gerade an aktuellen Zeiten von internationaler politischer Ungewissheit und zunehmenden Spannungen ist es besonders wichtig, sich die Vergangenheit immer für uns anzuhalten und daraus zu lernen. Kirch war bald ze klang, wéi sech den 30. Januar zu Dickrich und die 90 Lützeburger Jungen erinnert gouf, die am Nazi-Gefangene Lager Sonnenburg regelrecht liquidiert goufen. Der Präsident vun der zwangsrekrutierte Föderation José Laurent huet die dramatisch Nucht vum 30. op den 31. Januar 1945 an engem geschichtlichen Exposé festgehall an op der Gedenkfeier nachmal die ganz Grausamkeet vun den Nazien durchgeluecht. A Gruppen vun 10 sind Prisonnier aus den Zellen op d'Exekutionsplatz gedriwe gin. Do hunn sie sich misisten op de Bauch op eng Muttekau lehen. E Kommando vun 10 Ersatzmänner huet ze dono mat Maschinepistolen Hannen an de Kap geschoss. E Grupp vu Prisonnier, die nach Aljamosse bei Kräfte waren, huet die dodech missen op e Koop an den Haft niewendro schläfen. So ass dat systematisch weitergangen, huet nach gewibbelt, da krutien de Gnadenschuss. Einzelne sind auch stoßfaus erschoss gin. Während der ganzen Zeit vom Massaker hun Leute vom Exekutionskommando Brandwein gedrunk an Zigarette gefilmt. Einzelne sollen sie sogar übergehen haben. Das Ganze hat bis 2 Uhr morgens gedauert, den anderen Tag, worauf sind Mörder no Motto Mission erledigt, zurück auf Frankfurt an der Oder gefahren sind. Donodun huet eng Schülerin Gedicht sei Lächtgebiet vum Dr. Henri Klees fir gelies, dat die Lächtminute vun engem Soldat beschreift, wie da den eng Medivbedeutung groten, wann wees, dat d'Linn wattet fir gedroen huet, selver aus engem Kriegsgebiet stammt. Sei Mädchen, dat vun him so weit gesäit sech no kranken. Me u sei Land, fir dat de streut, muss hin am meeschte denken. Sein Hemesland, dat Freiheitson schon lang geleiert kennen. An dat verlos zu dieser Stunde sich kremmt auf friemen Hannen. Der friem geseit hin, frasch an Ursch. Dave bis an den Herz verdurven. A Katteschlo Lützeburg sin Freiheit zu begröben. Bei dem Gedanken hilft sich. Will sin Hand nach fallen. Biert nach emol, andächtig, kann sich kaum mehr halten. O du, Durwen, dem sin Hand durch d'Weltnationen lädt, alles tut Lützburger Land vor friem Joch
erlebt. An engem greifende Moment hunn Donno Zaldoten nimm vun alle Lëtzebuer Sonnenbusch a verfir gelees an dobei eng Kerz Vegeterie vun hinnen ugefangen. Mein Nummer ist João Lima Monteiro, ich bin 24 Jahre, ich bin von Bonnewich. Ich schloss in der Lokerte zu fänken, an der Hoffnung, dass so etwas wie die Mods zu Sonnebusch nicht mehr soll geschehen. Ganzen Joseph von Rolling, La Madeleine, 21 Jahre, Gilbert Matthias von Bertreuf, 21 Jahre, Godefroy Hubert von Esch-Wurzig, 19 Jahre, Hansen Norbert, Geburt zu Musen, von Haft zu Uhrwakur, 23 Jahre. Minister Martin Hansen, die bei dieser Zeremonie die Regierung vertraut hat, hat nochmal den Courage von allen offenen Strach, den sie hatten, für sich nicht dem Naziregime zu beugen, auch wenn sie das mit ihrem Leben bezahlt tun. An Normologie darin appelliert, für sich alltag auch Haut für die Menschenrechte anzusetzen. Mein Leben hockt an einem freien Europa, an einem demokratischen Lützeburg. Das Glück ist aber nicht selbstverständlich. Das ist das Resultat von vielen Sakrificen und Anstrengungen, die Generationen während und nach dem Zweiten Weltkrieg gemäht haben. Dafür lässt uns die Erinnerung an die ermordeten Levischalen nicht nur mit Wiederdach, sondern durch ein konsequentes Engagement für Freiheit, Demokratie und Menschenrechte, für das so enge Zeiten wie damals nie mehr an Europa herumkommen. Merci. An dem Sinn gouf du noch ein Gedenkplag enthüllt, de soll bot Monument vun den Enrôlés de Force zu die Krchtstoe kommen. No eng Gebiet vum Abbé Romain Richer, wo sech d'Autoritéiten Donno fir un hire jeweilege Gerbe verbeucht, e Roman de Chambervizepräsident André Bauler normal den Appell gemacht huet, fir opzepassen. Gräuel vun der Nazi-Herrschaft fir net vun Haut op Mur kom, mich schleichend, wofür mir schon bei kleinen Diskriminierungen net dürften wäsch gucken. Sieht Mënschen, dat huet Margot Friedländer gefordert, déi den Holocaust überlieft an als Armee dat lächt Joch am hegen Alter vun 103 Joch fir immer verlos huet. Sieht Mënschen, huet sie eis an Eiserzeit zogeruf. As sie so doch Folgendes: Wat wär, könne mir net méi ändern, awer et derf nie méi geschéien. Jo, et as un Eis dafir ze sorgen, dat Mënschlechkeet alldag konkret gelieft gëtt, an dat onmënschlecht keng Platz an eiser Gesellschaft huet. Dat si mat den Affer vu Sonnenbusch an eisselver schëllech. Iwerdems huet den Dickreger Militärmusee mit Januar am Cineskala seg neue Online-Plattform Echoes of War firstalt. Dis Plattform regroupéiert sämtlech Kriegsmonumente hier am Land an Leiit fannen dazu Informationen zum Monument selber, zu den Personen, die vermerkt sind, an natürlichste Schicksaler han dem stehen.
70% vun de Kriegsmonument am Land si fir Lützeburger opgeriecht ginn, 25% fir amerikasch Soldaten. Fir den MNHM Direktor Benoit Niederkorn bei der Präsentatiun erklärt huet, goufen die meescht Kriegsmonumenter net direkt no dem Zweite Weltkrieg opgeriecht, mérecht an den 80er oder 90er Joren, wo sogar e regelrechte Boom stattfand huet. Auf 5 Jahre langer meisamer Arbeit huet dem Militärmusee Hunderten der Kriegsmonumenter am Land festgehalten und an der Datenbank fir d'Öffentlichkeit zugänglich gemacht. Echoes of War soll übrigens auch an eng Kartografie kulturell vom Kulturministerium mat opgeholt gin, fir d'Erinnerungskultur recht zu halten, so der Kulturminister Erik Thiel Dach vun der Präsentation. An einer Zeit, an der die Digitaltechnologien als Liewe prägen, also als Aufgabe, als Verantwortung, das kulturell Irrwen an zeitgenössischer Form auch zu erhalten. Wir wollen und wir müssen der Erinnerung eine neue Dimension geben, eine Dimension, die Grenzen überwindet und Geschichte für die nächsten Generationen auch so digital erhält. Dieses Projekt, das wir heute präsentiert kriegen, den ermöglicht es uns, alle guten Bürger, Bürgerinnen, die Forschenden, all den interessierten Bürger, Kriegsdenkmäler von unserem Land, heute zu Lützeburg, auf eine einfache und noch eine umfassende Art und Weise neu zu entdecken und etwas über die Schicksale, die Geschichten, die damit verbunden sind, auch zu lehren und das unabhängig von Ort und von Zeit. Damen vum Dickerscher Handball sind es voller Elan und Motivation. Dominik vom Chef Handball Dickersch hun lange Zeit in der Spitzmarkt gespielt, als sie leider letztes Jahr aufgestiegen. Das soll sich 2026 aber um anderen. Du fährst die Equipe heiß motiviert, die Saison auf voll durchzustarten. Ich will haut ein bisschen Tempo raus aus dem Training, okay, haut das nicht, wir gewinnen nicht. Matcher, wenn man haut noch 120% gehen, okay, es geht viel mehr, dass er ein bisschen rekuperiert. Und dann Donnerstag, Freitag machen wir so viel Taktik, okay, das Woche geht ein bisschen mehr easy, okay? Am 19. Januar 2026. Chef Handball Damenequipe Training, no Match gegen der Herrscher der Promotion, der Philipp Hansen. Die sie seit dem letzten Jahr trainiert, da die selber beim Chef Handball Großkiners, will sie nächstes Jahr an die erste Liga bringen. Lo steht der nächste Match gegen Baschresch bevor. Diese Cup-Match spielt zwar keine Rolle für den Abstieg, aber nur muss sie alles gewonnen. Dafür ist es wichtig, sich am Spiel gegen den Champion gut zu positionieren. Damen vom Chef Handball sind optimistisch. Die Défense ist ganz wichtig, weil sie gehen wirklich schnell schießen. Das heißt, du musst immer direkt zurückgehen und die Ausdauer über das ganze Match ist auch wichtig. Wir sind auch noch viel gelernt während des Matches, das heißt, ich meine, die Humor auch, wir müssen nicht mehr beibehalten. Kersching ist eine ganz starke Equipe, sie sind physisch für mich stark. Wir sind Spieler, die hoch gehen, das mir echt noch nicht. Ich meine, es geht ganz viel darum, eine gute Défense zu haben. Und viel geht es darum, den Ball laufen zu lassen, dass wir eine Solution finden. Natürlich präparieren wir uns ein bisschen darauf, spezifisch, wie sie auch spielen. Wir trainieren nicht just für sie, weil als Priorität der Saison ist klar, aufzusteigen. Und die Coupe ist ein kleiner Surplus. Come on. Allez, allez. 3, 2, 1. Okay, 2 gut Ball, 2 Goalkeeper Ball Seite. Dann zu 2 und 2 zu zoomen. Und die Geldtelleren auf den 2 Seiten. Als Außenseiter hat den Chef gegen Kersching den Vorteil, dass sie nichts zu verlieren haben, auch wenn sie den Match nicht gewonnen. Trotzdem gehen Frauen alles, für nicht nur 4 zu kommen. Ihre neuen Trainer hat es fertig, sie voll zu motivieren. Auf Balltraining sind sie maximal präsent. Chef Handball Damenequipe ist moralisch auf der Höchst bereit, mehr wie 100% Ansatz zu weisen. Die nächste Woche werden wir sicher sein, dass die Mädchen fokussiert bleiben müssen. Probieren die Matcher von Anfang an voll umzugehen, sodass wir die 3 wichtigen Matcher, die noch kommen, apart von der Coupe, dass wir die alle gewonnen und dass wir nächstes Jahr können sagen, ich spiele nämlich an der Promotion, wir sind endlich schon an der Achse League, wo wir hingehören. 4 Minuten auslaufen, relax, kann der schon ausdauern. Okay?
Und da gehen wir an Videoanalyse. Den 25. Januar, de grossen Tag, dem sie all mat enger Mëchung aus Frieden an Anstand géintgeféifert hunn, ass endlech do. Teamspiel an der Kupp géint de Favorit kurz fir Opaf. Iwerall ass d'Nervositéit ze spieren. Och de jungen Trainer vun der Chefhandball Damnekibers liicht nervös, awer sicher, dat seng Ekipp dat Tekret. Gefiel seet ma, wann man de Match so lang wie méiglech équilibréiert halle kënnen. Da können wir hier abswappen. Geht immer Felo nicht mit dem falschen Fuß an den Match zu kommen. Wir fangen an der Verteidigung an, okay? Du, wo wir stärker sind. Direkt von der ersten Sekunde weisen, wo sie sind. Direkt aggressiv, okay? Von Anfang an. Und dann, wenn der Angriff sitzt, cool. Keep it cool, okay? Let's go, alle, gut Spaß. Den Ufang ass net grad vollawe wie hofft, trotzdem huet d'Ekipp alles ginn. De Gegner is eben awer zu stark. Ihren Trainer versteht seg Spielerinnen trotzdem bei lang ze hallen, och wann sie an der Paus scho weit hanne leiien. Die Hut, die weis die richtig Moral. Sie hun Flamm, sie hun sich selber misse puschelo fir gin eich den EK rauszuspielen. Ne? Am Ufang ko sie sich bisssen erféiert, wie se gemengt hun mat 75% giwet haut durchgun. Wisse du gemerkt hunn okay, Haut geht sie geht 75% nicht durch. Sie muss noch 100% spielen. Also das war Handball, du hast vieles möglich. Ich meine, bei Melo 2000 direkt gut rausstarten, da packen wir Stammen da. Das hängt ganz von oben, ob der Trainer so zurückgeht, motiviert kriegt, dass er voll abholt. Komm zusammen! Dein Prost! Mega! Ich bin mega stolz auf dich. Wie der da bis zum Schluss gefeit hat, aber wie sie müssen bis zum Schluss kämpfen. Die Dutten und sich nur Ball am Box gemacht hat, okay? Das war richtig gut, wie der das gemacht hat. Halt die Attitüde weiter und wir werden wirklich Top-Resultate machen in der Zukunft. Alle, ich bin wirklich stolz auf mich. Tatsächlich bringt der Chef Dammenekipp vom Handball fertig, den grossen Ekart von der ersten Halbzeit zu reduzieren. Diese Match haben sie zwar Moment verloren, aber ihr Kampf geht den als do. Und der Champion hat halt zu Dickrich nicht das einfachste Spiel. Ich meine, dass ich gebe Leih, wenn ich sonst nicht enttäuscht. Ich gesagt, dass der Gegner mich stark war und enorm Potenzial an der Equipe und mehr. Dat Eismedercher op dem Terranbruch mat wie viel Herz sie gespielt hun, dat war eg pläéier no zu gucken an dofir opfuelech ger weiterkommen Dir. sind ich haut no net traurig an schmengen ass mat drauf all Matchwel ze wannne méi haut nowen kin ich awer roe Schem an wien alles um Terra gelos man konnte. Der Kampf geht bei den Chef-Handballdammen ass nur diesen Match definitiv erwäscht an einem engem weiteren Matchstunger fest, dat den Abstich garantiert wird. Also alles richtig gemacht an den Defi gepackt. Diese Februar hat dann auch schon die Last von dem ganzen 6 Lesungen am Kader von der ersten Saison vom Literaturmittwoch heute zu Dickrich stattfand. Das geinvitiert war den Autor, Musiker und Kabarettist Roland Meier, den aus seinem neuesten Buch Horizont vorgelesen hat. Mit dabei waren 2 Musiker, die für eine wirklich außergewöhnliche Stimmung an der Allerkirche gesorgt haben. Mit der Schnittreissingem Buch Horizont hat Roland Meier den Aufschluss vom ersten Zyklus vom Literaturmittwoch gemacht. Hierbei gehen die Leser an den Netz aus Halle vorrichten Undeutungen und Gerüchte aus der Welt von Film, Kunst, Literatur und Reise verstrickt. Das ist ein Buch, wo immens viel dran ist. Es sind 3 Stränge, die an Schnee laufen. Vielleicht Strang, aus dem wir, also auf dem wir als Noven hauptsächlich
beschränkt hun, dat der steen vun enger Fra die 55 Joer, die alkoholkrank ass, die eng Reeser pro mecht, an do probéiert net vum Alkohol last ze kommen, wie trotzdem en an Liwen hun ze fenken, wat natürlich komplett schief geht. Mores ging 4 Auer, war ich opgestaan. Ich hat tief a fest geschlof bis eng. Ich war schon den Ofen fir drun 9 am Bett. Ich hat een dicke Kap, die ganze Freitag hatte ich gedrunken. Nie war ich wirklich voll, ich hat Kontrolle behalen, ich war nicht über die Rotlinie gegangen, aber ich hat beständig gedrungen, Großquantitäten Bier, Wein, Gin, Wermut, ja, Martini und auch Campari. Schließlich gunget op Rom. U Fantasie mangelt et Roland Meier net. Froh diese stellt wie so grad Traum, a vollkommen eigentlech die ganz Ideen an Handlungen hier, die nëmmen so as him rauszusprudle scheinen. Es sind immer so 2 Sachen, die neen laufen, dat sind die Erfahrungen, die ihr möcht. Ich war für Jahre noch selber zu Rom, ich war auch selber an enger Schule, wo ich bisschen versucht beizulehren. Du wost bisschen wie dat ging funktionieren, an der dann das einfach dat wat rundrum an der Welt geschieht, ich mein Geschichte von Eis an der Zeitung liest, dann da probiert méi oder Manner gut zu verschaffen. Am Moment das ja euch der Manner gut an daraus entstehen die Ideen oder Inspirationen da. Die 3 weiblich Hauptfiguren haben frohe Fehler in diesem Buch. Aber der Autor selber stellt sich 2 große Fragen. Was ihn als Autor darf, auf jeden allem kann schreiben. Kann in alle Weise man, dass sie nicht noch immer ein Buch schreiben, an dem 3 Frauen Hauptprotagonistinnen sind. Eng alkoholkrank, eng lesbisch und eng schwarz. As jen dort so fähig, sind ich dort so fähig. Mir auch die froh kann ich mir nicht selber beantworten, weil ich es ja noch nicht ausprobiert habe. Und sogar, wenn ich es himmlisch gemacht hätte, und es mir selber gefallen gäbe, da weiß ich nicht, ob es für die Anna auch okay wäre. Ugereest ass de Roland Meier mat 2 Musikerkolllegen, dem Noemi Herr, eng begabte Sängerin a Songwriterin, de hin iwwer de Kabarett kennengeleiert huet, an de Mulles Scholte se Musiker a gute Freund aus Schulzeiten. Zu summen huet den Trio eng grossartig Performance op B stalt. Kukai Könson, dün dü dü, Kukai Könson, schlachen, das gut so. Leeft Maria, it feels like years since it's been here. Mat zinger leidenschaftlich ran ergreifender Weis Geschichten zu erzählen, huet Roland Meier Spektateuren an Rallerkircher selber gezun. Die musikalische Begleitung hat Kicht op de Koch gesät, mat bekannte Klassiker aus der Musikswelt, die deels op Plötzeburgisch a passend zur Geschichte vom Buch ëmgeschriebener Gesang gesinn, huet es ein Trio der Lesung nach zusätzlich liefender Kreativität gehaucht. Wie wees fleicht gesäit in die 3 Jahre an engem nächsten Zyklus vom Literaturmittwoch heran. Diesen ersten Zyklus vom Literaturmittwoch hast du mal auch schon aufgeschlossen. Eine nächste Edition dürfte aber nicht allzu lange auf sich warten lassen, am Hirsch soll es rumlassen. Bis dahin geht der Literaturmittwoch dann über die Frühjahr und Sommermonat vom Mikromittwoch aufgelöst. Mit verschiedenen Sachen wie Poetry Slam, Improvisationstheater, Workshoppen, Abfeierungen, Freien und ganz vielen anderen flotte Sachen. Mam Lesen also dummer aber noch nicht gedoen. Dafür haben wir für euch den neuesten Büchertipp aus der Librariezimmer. Guten Morgen, ich präsentiere euch heute ein Kammerbuch, das heißt Kriegskracks.
das von Mark Weidert geschrieben gehen, auch von Partitilien illustriert gehen. Das ist eine coole Geschichte über Kinnig, den Krankenhaus, der ganz komisch Punkten am Gesicht hat und weiß keinen, was er hat. Und da wollen sie gerne bei Text gehen, für dass sie ein Creme oder ich etwas möchte, dass er gesund geht. Also sie kommen aber nicht an hier Schloss ran und dann haben sie die ganz komischen Ideen für ran. Und das ist ein ganz kleines Mädchen, das rausfindet, wie ihr bei Text könnt. Ein cooles Buch, made in Luxemburg. Ich präsentiere euch nach ein flott Kochbuch, das heißt Avant j'aimais pas les légumes aus dem Edition Hachette. Das ist ein super flott Kochbuch, ein von meinen Lieblingsbüchern. Die mich kennen, wissen, ich schon nie gerne Gemüse gehe, aber seit diesem Buch bin ich wirklich Fan. 65 Rezepte, mega cool, ganz einfach, flott illustriert, flotte Papaya. Wirklich eine super Sache, flott Koch. Anfang Januar hat die Philharmonie von Dickrich auf ein neues Konzert an Seerei eingeladen. Das ganze Konzert weisen wir ab dem 21. Februar all Samstagabend auf unseren Kanal von Dickrich TV. Falls ihr diesen also leider nicht gucken und lauschen wollt, könnt ihr das so gerne nachholen. Wir weisen euch aber schon ein Extra zusammen mit der Solistin Lynn Faber, die als Violinistin am Orchestre de Paris spielt und heute als Ehrengast aufgetreten ist. Das war es auch schon für diese Emission heute vom Altweiberwald zu Dickrich. Wir sehen uns dann am März am Burschbrennen bei der Sauer und mit weiteren Anträgen von der Kavalkade. Mehr Infos zu diesem Event und weiteren Events seht ihr am Agenda. Adi, bis geschwind. Den 21. Februar owe Sumard invitiert am Mikalersetzcenter Dickrich nes op traditionell Burschbrennen an der Cité Bedinge bei der Sauer. Vu Mëttes Féel fir 12 Wun gëtt gratis zober Gedring zugeboden, de Comptoir huet de ganzen Dach op, all do an Unterstützung ass wëllkom. Den 22. Februar owe 6 invitieren damit de Lok op een neie Nugelkonzert am Kader vun hire Judorg an der Parkkirch. Dekeier trëtt bei den Organist Michel Krierop a präsentiert Wirker vu Bach, Frank an du Rufflé. Bis den 1. März nach ass am Kulturhaus d'Expo Asteroid Mission. Vom 7. März dann geht et 400 enger Ausstellung vum Künstler Joé Munoz, genannt Muni. Deux Expo an 2 Deler weist sowohl die neiste Werke vom Artist wie auch die ganz Entwicklung vom Künstler. Der 7. März läuft auch der nächste Workshop von der Nachhaltigkeitskommission für Appelbeem zu schneiden. Nur engem theoretischen Deelmoes am Festsaal von der Grundschule als am Gemengebongert Schëtzebiech e praktischen Deel geplant. Plätze sind limitiert, dafür melde ich bis an Februar für den Workshop an. Den 8. März zum internationale Frauentag dann invitieren zur Optimistinnen vun Dickrich Moyes an d'École Saint-Anne zu Ettelbruck op eng Tablerand zum Thema Frauen. Mëttes 2 dann geht eng Expo mat 15 verschiedene Künstlerinnen op, die fir eng Woche zu besichten ass. De 15. März Moyes 11 Stadion an der Rümerten den Depart fir de Nordstaatsami mat Strecke vun 21,5 km. Viererschreibung fir den Halfmarathon vum Celtic Dickrich lebt nach bis den 12. März. Opgepasst Parcours sind das Jahr geändert gin. 5 Uhr no Mittes dann ass de 15. März an der Portkirch een interessante Konzert am Kader vum Sängerbond Geburtstag Maîtrise du Luxembourg de Chor aus der Kathedral wird während 2 Stunden flotten A Cappella-Konzert zum Beste gehen.
An den 21. März unserem Zeit fir d Gros Botsrendevous haifir ass 9 Moes bei der Al Spemm, wo mat Croissant a Kaffee empfange gëtt. En vun der Bots gëtt op der selvechter Platz och Riesener Gedränk so gebuden, fir jidereen den eng Han Ado pegt. Die Meldung leeft nach bis den 13. März.